So, was macht's ihr Schönes? Vergeltung. Wieder. Müssen wir mal mitlaufen, oder? Hast du gestern gesagt. Kann man. Sie Gegner mit einer. Obwohl, so viel Aufwand für so eine piesige Pistole, ich weiß nicht, ob das wirklich was bringt. Ich weiß nicht, Die Pistole ist gut. Ich weiß nicht, ob's gut ist. Hab's ja noch nicht gehabt. Ja, aber so wie der Rambob sagt, die hat nur eine geringe Drop-Chance, ne? 10 Prozent. Ja. Und die kannst du nicht umrollen. Ich hab keine Ahnung. Noch nicht. Noch nicht. Ey, blöder Sack, ey. Gekriegt. Material kriegst du ja jetzt ohne Ende hier, ne? Mhm. Extrem laut bei euch jetzt. Muss ich ein wenig runterdrehen, das ist also brutal laut, schreit's mir da alles zusammen. Wir haben gerade die Projekte gemacht hier für die, na hier. Ich muss mich erst orientieren, ne? Die Creator-Projekte hier. Ich muss mir ja kaufen. Nee. Projekte. Die sind ab heute, sind die online. Herausforderung, die blauen, ganz unten. Ja, hab schon gesehen. Die Speedruns. Na ja, gut. Zwei Speedruns. Die hätten die Zeit auch noch weiter runtersetzen können. Aus 10 Minuten 14. Ich hab 6 Minuten noch was. Ich hab 6 Minuten noch was gebraucht. Für Lincoln Memorial. Auf Heroisch. Ja. 6 Minuten 34 oder so. Ja. Wo kommst du denn her, hier? Ja, das ist hinter die Kiste, ey. Dann lauf ich das auch mal schnell. Wenn's fertig seid, sagst mir's. Ja, mach mal. Und dein Mikro rauscht schon. Puzzle seins, gell? Ah, das zupft rum. Was, der macht jetzt wieder Faxen? Ja, ja, das macht wieder hier. Ja, genau. Ja, die ganze Zeit, ja. Ich glaube, der Stecker, ich glaub, dass der Stecker wackelt. Ich geh noch mal kurz raus. Bleiben diese Außenposten bestehen, werden die True Sons zur Bedrohung für den Campus. Gut. Ein weiterer Agent ist jetzt in der Gruppe. Oh Mann, ich hab den Kanal offen. Agent kampfunfähig. Ah! Lebenszeichen bei Agent. Was soll jetzt das sein? Was war jetzt das? Jetzt besser? Nee, nicht wirklich. Was? Doch. Brauchst schon nicht mehr. Schwere Verwundung entdeckt. Ja, da liegt's doch nicht an meinem Mikro, da liegt's am Discord. Nee, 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 jetzt an dem Mikro nichts gemacht. Jetzt Kannst nicht mehr. War ja gestern auch nicht, oder? Nee. Ja, siehst du. Im Memorial wurden weitere Gegner gesichtet. Sie bewegen sich Richtung Süden. Sind durch ein Tor von ihnen getrennt. Sieht geschlossen aus. Agent, Sie müssen dieses Tor irgendwie öffnen. Na, brennt mal für die gute Sache, ja. Was haust denn du hier ab? Los geht's! Das nennt man einen Grillwagen, Brösel. Scheiße, einer von uns! Wie weit ich da mit seiner LMG schießen kann, ne? Unglaublich. Lebensfunktionen kritisch. Und so präzise. Naja. Ein weiterer Agent. Alles sauber. Wiederhole. Das Memorial ist sauber. Das können nicht alle sein. Übernehmen Sie das Innere und Henrys Leute kümmern sich um die Umgebung. Ja, tschüss. Ich hol mir mal Kaffee. Ja. Gleich. Verdammt. Die True Sons haben das Memorial in eine Basis verwandelt. Unter ihnen befindet sich ein stärker gesicherter Bereich. Isaac hat keine Daten dazu. Bleiben Sie wachsam. Keine Ahnung, was Sie erwartet. Willst du mitkommen, Ron? Ich kann nicht, ich lauf grad den Speed-Dings da. Vorsicht mit den Granaten! So. Aber dann komm ich mit. Wenn du fertig bist, wir sind gerade safe. Sagst du Bescheid. No. Hab's dann gleich. DC-62 erkannt. Achtung, Isaac hat chemische Munition erkannt. Die True Sons dürfen damit auf keinen Fall entkommen. Sie müssen irgendwie den Tunnel verschließen. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Laut Isaacs Plänen können wir diese Tunneltür von Ihrer Befehlszentrale aus schließen. Dann sollten Sie die Mörser mit DC-62 nicht mehr weiter transportieren können. Jetzt sollten Sie keine weiteren Mörser mehr kriegen. Siehst den Tunnel und hältst dich für clever, was? Du Arsch hast dich mit uns eingeschlossen. Ich sorge dafür, dass du Gute Arbeit. Gehen Sie wieder nach oben. Das Team vom Campus hat im Memorial Stellung bezogen. Agent, hätten Sie sie nicht aufgehalten, hätten sie diese Waffen gegen uns eingesetzt. Hi, guten Morgen. Es ist wieder im Schloss ergangen. Ich bin sehr erleichtert, Sie auf unserer Seite zu wissen. Vielen Dank. Heute haben wir der Infrastruktur der True Sons einen Tiefschlag verpasst. Ja, was haben wir gehabt? 7 Minuten irgendwas. In der Nähe des Campus ausgeschaltet. Seien Sie stolz. Sie haben viele Leben gerettet. Ein Agent hat Ihre Gruppe verlassen. Also mit zusammen mitlaufen, oder was? Muss ich net, aber. Oh, da war so e Idee. Ja, kann man doch machen. Doch nicht. Und auf der 100 log ich mich um auf mein zweiter Account. Da können wir den dort parken. Jo. Aua. Muss mal schauen, wo ich im Summit überhaupt bin. Das Ding. Da. Du hast drei Herausforderungen, Ron. Ja, ich weiß. Das heißt, ich soll zuerst nur die Herausforderung machen, oder was? Hm? Du kannst auch die Herausforderung machen, wenn du willst. Bei mir ist es egal. Ja, lass uns doch die Fahndung machen. Können wir auch machen. Weil Summit wäre mir jetzt zu nervenaufreibend. Außerdem kann man das immer noch mal machen. Sind nur 16 Etagen bis zu 100. Ja, komm, hör auf, ey. Das ist stressig genug. Was haben wir da? Späher. Unterbrechen Sie die feindlichen Nachschublinien. Das heißt, zwei Konvois machen. Achso, du bist noch bei Späher von Forscher. Ja, tatsächlich, ja. Okay. Ach, hast noch gar nicht angefangen, oder was? Na, nee, Späher 2 bin ich. Interessiert mich irgendwie nicht so. Das geht irgendwie, weiß auch nicht. Entwickelt sich zum Brennpunkt von feindlichen Logistikoperationen. Das könnte mit denen von Plästak zusammenhängen. Aha. Unterbrechen Sie die feindlichen Nachschublinien. Zwei Ressourcenkonvois in Downtown East. Toll. Aus. East. Östlich vom Weißen Haus. Nice. Ja, was hätt man jetzt dann da so? Keiner da. Gar nix im Moment. Keiner da. Nee, im Moment ist da gar nix. Schließen Sie Einsätze ab. Na toll. Ja. Das ist eh ganz wurscht. Ui, was hab ich denn da? Ui, schau. Vier Kisten gekriegt. Einmal Kugelhölle. Einmal Memento. Und die eiserne Lunge. Du ein Sch. Exokomponenten. Oh, bei den Benannten war aa nix dabei. Das glaubst du ja gar net. Mir war Tabula Rasa. Serienmörder. Wieder auch Serienmörder. No. Ich hab noch eine True Sons Vergeltung, Judy Scarscare. Bloß wenn du willst. Ja, machen wir die. Ja. Hast du eine Blaupause gekriegt eben? Nee. Nee, ich krieg von True Sons Sklave auch keine mehr. So, was mach ich jetzt da? Dooferweise. Tritt uns einfach bei, Mann. Der Ron wollte doch mit. Mach Vergeltung mit uns. Das ist gut. Ja, ja, dann. Sind da nur zwei hier, ne? Ja. Und dann haben wir eine Outcast-Vergeltung. Ich muss die Dinger da noch machen, da. Ah, ich schlaf noch heit. Hört sich trotzdem nach Pirates of the Caribbean an. Die Hintergrundmusik von dem Teil. Agent, dieses Gebiet müssen Sie stabilisieren. Die haben geklaut, ich bin mir sicher. Feindlicher Kontrollpunkt. Die Uhr tickt, Agent. Kriegen Sie auch Ärger mit der GEMA? Nö. Nö? Ja, bestimmt irgendeine Ausrede. Was war das? Und jetzt war keiner, eben war keiner da, jetzt stehen sie hinter mir. Dreckskerl. Halleluja. Da kommen aber drei, vier, 10. Na, heute schon mal gebrannt? Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Spinni haut das nei. Ja, Heiko. Gute Nacht. Verstärkung unterwegs. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Oh, ich treff nix. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Tüt, tüt, tüt. Geht eigentlich, gell? Was? Geltung? Oh. Andere Richtung ran. Ja. Ich komm jo. Er hat doch gesagt, er schläft noch. Ja. Ja, irgendwie nur bleed. Ah, kennst du das Gefühl, wenn du di hilegst und kannst net wirklich schlafen? Das is grausam. Tötungskommando rückt an. Was? Ah, die Penner wieder. Wo san se denn? Ah, da san se schon, hier is der Vierer laufen. Wahnsinn. Tötungskommando rennt weg, Junge. Kann aber nicht wahr sein. Ja. Und das getötete Kommando. Och Mann. Gegen die Ammo mit Brandmunition haben sie nichts auszusetzen. Ja, gute Kombi. Ha? Is schon e gute Kombi. Durch Modifier. Naja. Alle Gegner, die brennen, geben mir wieder meine Rüstung. Das nennt man Entsorgung, gell, Brösel? Ja. Weggebeamt. Ne, der heißt da Entsorgung. Der Modifier. Ja, passt. Na, wer macht da wieder dicke Backen? Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent am Boden. Ja, wer war das? Der hat Geschütz aufgebaut. Irgendwo. Hm? Wo rennen mir denn überhaupt hin? Hier hin. Zweiten Kontrollpunkt. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Was wurde entdeckt? Irgendwas mit Kontrollpunkt. Ach. Als ob wir das nicht wissen. Nee. Du? Ich hab's net gewusst. Nee. Eingebrannt, eingeprimed. Abgeknallt. So muss das. Was willst du hier? Wird sich hingelegt. Sind im Krieg. Ja. Sich nähernde Feinde erkannt. rennt denn der hin? Schwer gepanzerter Feind erkannt. Kommst du mal da raus? Komm raus! Geht doch. Wie, wat? Machst du vorne Feuer rein, rennen se unner der annern Tür wieder raus. Ich hab mal kurz den Arsch warm gemacht. Is er zur annern Tür rausgeflitzt. Oh. So. Ja, geht doch. Muss ich wieder raufrennen. Mein Gott, na. 99 % hast bei Outcast Brust. Bap, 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 bap. Eine Kleinigkeit für den Outcast noch machen. Ich hab 56. So. Und nix da. Was nix da? Für den Outcast. Also Kontrollpunkt. Wieder so ein Exotikbehälter. Was haben wir denn da? Eine blaue Bildschirm. Is besser wie ein Bluescreen. Aha. Auch nicht so schlecht gekriegt, hey. Hab die Schaden, na, fast voll. Aber blauer Bildschirm weg. Ah, das Knistern, das nervt so ein bissel. Weiß nicht, was hast. Weil es hört sich so, als wenn man früher bei die Mikros den 3,5 Klinke ein wenig dreht hätt, weißt du, und dann hört sich das an. Projects. Was muss man da noch machen? Schließen Sie Einsätze ab. Es ist scheißegal, was man da macht, oder? Ja. Da kann man praktisch auch Vergeltung machen. Nee. Was dann? Du musst Einsätze abschließen. Also Mission. Wir haben kaum noch Vorräte. Zum Beispiel American History unter 9 Minuten Rennen. Danke. Jetzt brauchen wir uns wohl nicht mehr um die Vorräte zu sorgen. Steht doch da, was du machen musst für die drei Projekte. Ach so. Sagen wir mal American History, und dann laufe ich das halt schnell mal. Und das. Soll mitlaufen? Naja, könnt. American History, wo ist denn das? Bring zu mir. Hä? Bring zu mir. Jetzt spiel ich schon so lang, glaubst du, ich kann mir merken, wo was ist? Gibt's ja gar nicht. Ah. Richtig bleede. Ah, das ist, weil's so früh ist. Oder so früh, so spät. Kontrollpunkt wurde entdeckt. Rüssel, willst du mit? Na klar. Moment. Nur keine Hektik aufkommen lassen, ja? Hast du dein Mikro mit USB verbunden? Ja. Zieh mal kurz mit USB raus und steck's wieder rein. Ach, da muss ich kriechen, da hab ich jetzt keinen Bock drauf. Ach so. Okay. Ah, ist wo hinten dran? Ja, weil das ein Tischmikro ist und der ist hinten dran. Alles klar, okay. Kannst du das ausschalten und wieder einschalten? Nee, leider nicht. Hat er keinen Knopf für. Ach so. Weil du sonst immer mal gemutet warst? Oder machst du das über... Mach ich über Discord dann. Ach so, alles klar. Okay. Bin mir sowieso am Überlegen, mal ein neues mir zuzulegen. Aber jetzt kommen ja wieder extra Kosten wegen dem Auto dazu. Kauf dir so ein Mikrofon vom Action, das ist nicht teuer und funktioniert einwandfrei. Von Action? Ja. Echt? Ja. Na sicher. Ich hab, pass mal auf, schaust du Stream nicht? Aber die Kamera, die wo mich von hinten zeigt, also meinen Raum, die ist vom Action, das geht wunderbar. Okay. Die hat 3,50 Euro gekostet. Mag ich gar nicht laut sagen. Aber ist so. Die, wo von vorn geht, die ist natürlich teurer gewesen, ja. Aber das Zeug vom Action, wenn du's jetzt nicht für Profi brauchst, sondern ganz normal zum Labern, kannst du's durchaus kaufen. Das Mein Bruder hat für wenig Geld. auch von Action gehabt. Was hat er bezahlt? Ja, meins ist hier von Amazon und der war nicht gerade billig, also so mittlere Preisklasse, 50 Euro. Da kann auch sein, dass vielleicht der Treiber nicht passt, weil's so komisch macht. Wenn's ja USB ist. Muss ich mal gucken, aber ich stelle das dann ja auch nicht fest, ne? Das könnt nur ihr. Transkripte und Notizen aus den Gefangenenverhören der letzten Monate. Ja, das stimmt. Die Informationen, die wir suchen, befinden sich auf einem Militärlaptop unten im Hauptgefangenenraum. Zuerst müssen Sie die Gefangenen freilassen, damit die True Sons beschäftigt sind. Ab hier. Suchen Sie nach einer Art Sicherheitsterminal. Hab mich hier anzuschmusen. Unfassbar. Das Sicherheitsterminal. Bei dir läuft die Zeit runter, Ronny, oder? Ja. Okay. Bei uns nämlich nicht mehr. Unser Projekt nämlich schon abgeschlossen. Aktives Terminal erkannt. Klingt gut. Schließen Sie Isaac dort an. Ich bin drin. Jetzt die Zellen öffnen. Die Zellen sind offen. Der Hauptgefangenenraum ist unten. Kommen Sie in die Gänge. Ich denk mal, jetzt wird's schwieriger mit der Zeit. Warum? Wegen der Skalierung. Ja. Jetzt gleich vergessen, das Schild zu legen. Verteilen sich aber ratzfatz, ey. Agent, der Feind dringt nach Foggy Bottom vor. Also die rennen raus und dann so Streueffekt in alle Richtungen, gell? Ja, ja. Die True Sons kontrollieren den Hauptgefangenenraum. Die Hyenas schalten die Überwachungskameras aus. Echt clever. Dich bring ich zum. Oh, komm doch hoch, du. Ich hasse die. Verstärkung unterwegs. Na los, dann. Komm. Raus hier. Die wollen nicht raus. Vom Loch weggehen. Die wissen, dass du vor der Tür stehst. Die wollen nicht. Nee. Die sind blöd. Los jetzt. Ja, das war die falsche Granaten. Ja, kann man das mit der Zeit schon wieder vergessen, wenn's schon wieder rumscheißt da. Schmeiß da mal ein Oxy rein. Bussel, zünde mal dein Modifier. Ah, das ist ja schief, sowas. Gute Idee. Lebensfunktionen kritisch. Hättest du auch direkt sagen können. Ich dachte, du wusstest das. Nee, bei geschlossenen Türen hätte ich nicht mit gerechnet. Das ist das Gas, wie die Cleaners haben. Die Gasgranaten, die die haben. Ja. Das ist es doch. Ich habe Sie wieder im Bild. Der Hauptgefangenenraum ist gleich da vorne. Jo, die wissen's nimmer. Sollten Sie schnell verschwinden. Oh, der hat richtig geklatscht. Gegen Patsch. Verstärkung der True Sons nähert sich Ihnen. Norden oder Süden? Sowohl als auch. Mehr kommen von Süden. Mit all den verriegelten Toren ist der Nordausgang sowieso näher. Schwere Verwundung entdeckt. Liegen wir noch gut in der Zeit? 6 Minuten. Ui. Super. Passt. Wie viel ist veranschlagt? 10, ne? Na, 10 sind wir. 9 noch was. 9:16. Mann, ey. Schlag mich doch. Alte Eule. Ach. Was is passiert? Der Digger hat mir eine Granate hier reingeklatscht. Mach die einfach kalt, ne? Kein Feindkontakt mehr. Alles sauber. Diese Daten werden für Odessa kurzfristig sehr hilfreich sein. Und auf Dauer auch für uns alle. Haben wir geschafft. Wir haben dieses elende Loch erfolgreich zerschlagen. So, was haben wir da noch über? Kleiner Stürmerhandschuh. Nö. Nee. Wie viel Health is das? Einer. Ach so. Denk ich. Musst en einsammeln. Ja, musst en einsammeln. Nee. Egal. Oder mach en kaputt. Hab ich grad. Okay. Ah, das Mikro, das ärgert, das nervt ja wirklich. Manche Tage geht's, manche geht's nicht, gell? Obwohl er nichts dran macht. Ich geh noch mal raus. Das hört sich an, als Papier knitterst. Das hört sich an, als wenn's net funkentstört wär, so ungefähr. Also, aus. Ich geh noch mal raus. Mach nur. Alles gut. Und dann mit der Zeit da waschel weh dann. Es knistert aber so stark im Hintergrund. Ja, ja, ich weiß. Was wollt ihr denn jetzt überhaupt? Mein Gott, na. So, ich da nicht. Mach mal. Projects. Haben wir jetzt da noch? Einsätze brauch ich noch einen. Was is nochmal so ein Einsatz? Kapitol, legendär. Uah. Ein Bunker is Season Pass, wenn du Bunker laufen willst. Ja, genau. Machen wir einen Bunker noch und dann is gut. Aber das auch. Wenn du willst. Ja, ja, kann ich. Macht ja nix. Is ja gleich durchgelaufen. Na los, lauf im Bunker. Ich mach derweil hier die Hinrichtung. Naja, ich brauch mein Outcast noch. Bunker bin ich durch. Ach so, ich muss ihn einschalten, gell? Ja, du hast da ein Lead, genau. Er is wieder da. Exodus-Handschuh krieg ich. So. Kannst. Ist besser? Nee. Shit. Ja, hau mal kurz drauf. Alter. Besser? Ja. Ah, jetzt is besser. Siehst du, jetzt braucht er nur mal Klatsch. Muss nur mal kurz mal einen fliegen lassen, dann geht das. Wir müssen herausfinden, was mit dem Reparaturteam passiert ist, das wir zum Shade-Knoten geschickt haben. Die Notunterkunft befindet sich unter Ihnen. Finden Sie einen Weg nach unten, aber seien Sie vorsichtig. Ich versuch gerade, die Outcasts hier ein bisschen hochzukriegen. Ja. Hab hier. Ah. Wo übt die Vergeltung? Downtown East. Okay. Ist er schon? Downtown East? Ja, gleich. Warte, wollen wir hier. Dann geh ich schon mal ins Safe House, letzte. Warte, ich guck gleich. Hab nicht verstanden, was der immer labert hier. Den nehm ich nicht. Was kann man hier? Kannst da mit Ron in den Bunker rein, wenn du willst. Da brauch ich noch einen Einsatz. Du, der ist im Bunker. Ja, ja, ich bring auch gleich dazu. Ich wollt nur. die Outcast hochpushen. Wo ist denn der wieder hin? Ich bin in de Bunker. Dum, di, dum, di, dum, di, dum, dum, di, dum, di, dum. So, heut geht's bei mir wieder eini in den Bayerischen Wald. Oh, lecker. Aha. Es wird wieder lustig werden. Mei Urlaubergebiet fahren. Boah. Alles schleppen, da freut's mich jetzt schon. Hoffentlich hab ich en Beifahrer. Der Letzte hat gesagt, der fahrt mit mir nicht mit, weil ich mach keine Pause. Hab ich eh schon gesagt gestern, glaub ich, gell? Ja, und kam Beifahrer? Kam Nee, kam keiner, ne? Ich hab dann Heimfahren den Stream eingeschalten. E Stund beim Heimfahren, aber ist halt bleede. Aber wenn ich allein bin, kann ich zuerst nix machen, weil da brauch ich ewig zum Ausladen. Steht da unter der Brücke und glotzt die Brücke an, ey. Hast das gesehen? Hat's die wegdraht jetzt da. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Hey, noch einer. Da war noch einer. Gucken wir mal wieder. Ich bring momentan nicht einmal ein anderes Set zusammen, weil mir das, was ich anhab, so taugt, dass ich gar nicht umziehen mag, ehrlich gesagt. Die Outcasts haben nie im Leben einen ganzen Trupp auf ihrer Reise erledigt. Das ist unmöglich. Ich spiel doch gerne mit Feuer, Alter. Erkannt. Gut. Durch den Computer können Sie Isaac mit Ihren Kommunikationssystemen synchronisieren. Hoffentlich kann unser Team antworten und sagen, wo Sie sind. Oh, ich leuchte wie eine Wunderkerze, Junge. Hier spricht Manny Ortega von der Division. Manny? Gott sei Dank. Maya hier. Der Rest des Teams ist nicht mehr. Wir konnten den Knoten nicht online bringen. Ich habe einige Teile, die den Knoten des Weißen Hauses mit dem nationalen Netzwerk verbinden können. Aber vor meiner Rückkehr tauchten diese irren Arschlöcher auf. Sie müssen mich hier rausholen. Och, hier kommt ja auch noch einer. Vorne kommt auch noch. Vorne kommt auch noch einer. Lass ihn kommen. Was wollt ihr alle bei mir? Ja, bist da so ein Magnet für die. Du? Bleibt da drinnen und bratet. Nennt man Mikrowelle. Hä? Alala, di, di, di. Ah, schon wieder heiß. Im Moment bin ich in Sicherheit, aber bitte beeilen Sie sich. Hilfe ist schon unterwegs, Maya. Warten Sie, bleiben Sie ruhig. Die laufen mir immer vor der Nase rum. Unglaublich. Das muss doch net dauern haben. Wer läuft hier vor der Nase rum? Ja, ihr zwei beide. Ihr spielt immer voll am Mann und ich spiel immer von hinten. Ich hab ja kein Schild und nix. Jetzt grundsätzlich, wenn ich wohin ziel, einer von euch zwei ist immer, ich schieß immer den anderen in den Kopf. Also wenn wir Friendly Fire hätten, wart ihr alle 5 Minuten kaputt, garantiert. Ja, sei doch froh, dann lebst du doch länger. Na ja, ich schau zu, es passt ja. Ich lauf hinten noch. Ich muss weg. Jemand versucht, hier reinzukommen. Funktioniert ja, wie man sieht, ne? Also, alles gut. Gerade bin ich sicher, aber sie werden mich nicht in Ruhe lassen. Ich weiß nicht, was ich ihnen getan habe. Sie müssen sie aufhalten. Sie kommen! Es ist nicht sicher! Kommt der schon raus? Nee. Nee, nee. Der muss noch mal ein bisschen kloppen. Hat Angst. Das ist Schwere Verwundung entdeckt. Wo rennt denn der hin, hä? Keine Ahnung. Hey! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent außer Gefecht. Siehst du, wenn wir nicht vor dir stehen mit dem Schild und beschützen dich, fällst Na, ich hab gemeint, der Brösel steht da hinter mir und schießt auf das Loch hin. Dabei ist er abgehauen und dann hat's mir gehabt. Wenn Sie nicht rechtzeitig gekommen wären. Ja, nerv mich nicht. Ich gehe zurück über die Extrafamilie. Mit den von Maya besorgten Teilen können wir das Shade-Netzwerk wiederherstellen. Ich schicke ein Team, um Maya zu helfen und die Gefallenen für das Begräbnis zu bergen. Was hast denn du an? Was stinknormales Set. Wer? Oder ist es das Gleiche? Oh Mann, falsche Tasten. Also dann erstmal zum Truman, ne? Was? Truman Safe House, Foggy Bottom. Oh. Nee. Nothing but Skills. Herausforderung abgeschlossen. Das war jetzt aber nicht schwierig. Wieso denn nicht? Zum Safe House, Truman. Nee. Da? Nee, du willst doch Outcast machen, oder? Ja, ich sehe. Na dann. Foggy Bottom. Hallo? Bei mir sind Outcast hier. Letzte Epiphanie. Warum zeigt er mir dann hier Foggy Bottom an? Der hat doch gerade gesagt, Foggy Bottom. Ja, wegen dir. Wegen deiner Vergeltung. Okay, erstmal ausmachen. Ich kann die durchklickern. So. Ron hat True Sons. Ja. In Foggy Bottom. Und ich hab Outcast in Downtown East. Wenn du der Leader bist, warum sagt er dann Foggy Bottom, wenn meine Vergeltung in Foggy Bottom ist und deine woanders? Schwachsinn. Das sag ich doch. Kommst du ganz durcheinander. Oh Mann. Ich kann dir ja mal kurz ein Lead geben, dass du mal siehst, Brösel, warte mal. Und jetzt guck mal auf die Dings. Also meine Vergeltung wäre jetzt in Foggy Bottom. Ja. Mit drei. Und meine? Und deine wäre in. Die sehe ich nicht. Doch, du musst umschalten. Mit dem Steuerkreuz. Ach, nächste Spieler, ne? Ja. Ach so, ja, deine ist dann in, was ist das da oben? Ja, Bossmaul, schönen guten Morgen. Schon wieder aufgestanden? West, ne? Downtown. Wunderbar. East. Ja, und Ron seine wäre Foggy Bottom. Ne, meine, Ron hat Na, mach mal, Ron, mach mal weiter. Nächster Spieler. Ich versteh dich nicht, du hast die Schnauze voll. Nächster Spieler. Ron hat True Sons, aber Foggy Bottom hat er. Genau. Na? So kannst du mir Lead, Foggy Bottom, Outcast. Kannst du mir Lead wiedergeben. Ja. Moment. Jetzt hast du mal gesehen, wie das ist. Und ich fange immer von oben an. Warte mal, ich muss mal was testen. Schon wieder. Also haben wir zwei Outcast-Vergeltung. Ist gut. Ja, passt. Sagt einfach Bescheid, wenn ihr so weit seid, und ist gut. Komisch, gestern, wo er nicht gestreamt hat, hat er Stress gemacht. Heute, wo er streamt, macht er kein Stress. Alles mit der Ruhe. Ja, hier sind vier Kontrollpunkte, ne? Ja. Das wird haarig. Ach, Wackelkram. Ja, wir müssen nur gucken, dass wir beieinander bleiben, wenn einer fällt, dass man den aufheben kann. Du tust statt deiner Drohne einen Wiederbeleber rein. Ja. Wäre sicherer. Ja. Ja, wenn du nämlich auf die Nase fällst, zieht nämlich Zeit ab. Wenn zwei auf die Nase fallen, schaffen wir's nicht. Ja. Ziehen 5 Minuten Zeit ab, wenn du auf die Nase fällst. Ja, ja, haben wir gestern beim Frankie gesehen, ne? Scheiße, jetzt hab ich die net. Die hab ich zweimal. Was macht er denn? Er will net so wie ich. Meine Nerven. Da is er. Was will? Gefixt. Was haben sie gefixt? Dass man beim Techniker, wenn man den Laserpointer braucht, dann ist er erst frei, wenn man das Gewehr ausgewählt hat. Und früher war's wurscht. Jetzt brauch ich nur so e zweite von die Dinger, aber ich hab keine mehr. Oder grad eine aufgehoben. Nein. Wenn du das Spiel ausgetrickst hast, ja. Ja, ich sag ja, normalerweise ist egal wie. Du hast ausgewählt mit Gewehr und dann hast du ganz kurz das Internet getrennt. Und da hast du die fünf Punkte noch gehabt. Oh, kann ich die jetzt net bauen, möcht ich sagen. Scheiße. Ich hab doch denkt, ich hab da zwei. Sekündchen. Boah, Hochzeitstag. Uah. Geile Show. Hochzeitstag is e geile Show. Wow, wow. Ja, entweder. Sie betreten einen sicheren Bereich. So. Wähle uns Künstlerwerkzeug, schmeißt er mir hinter. Bin da gekriegt. Die Welle, die brauch. So, aber Meister, was hast du drin? Wo hast du gerade den Hoodie hergehabt? Neben Icke. Mann, ne? Hier, 95. Season Pass 95. Ach so, alles klar. Okay. Bin fast durch. Ich bin 72. Der levelt doch alleine. Und nächste Woche gibt's zweifach Season XP, da kann ich auch mal davon was mitnehmen. Können wir mal wieder Hardcore laufen. Wird sich dann wieder lohnen. Nee. Glaub ich, auch noch mal ein Fünfer XP später. Nee, Season XP heißt nur, dass du die Season bis 100 spielen kannst. Schneller. Ja, aber später kommt noch mal eine Fünfer. Ja, da kann man Hardcore laufen. Das stimmt. Das dauert aber noch was. Na ja. Kommt das noch mal wiederbelebt? Kennen wir. Was, 37 Jahre mit der gleichen Frau. Respekt. Was denn jetzt? Ist der Ron jetzt, spielt der jetzt nicht mehr mit oder was ist los? Der muss den Charakter wechseln, weil er wieder mit seiner Logistik nicht klarkommt. Ja, genau, so ist es. Ja, dann fängst du jetzt noch an zu bauen oder was? Ja, grad schnell was zusammenstecken. Ich hab's gleich. Ja, komm, hau rein, ich muss ins Bett, ey. Sicherer Bereich betreten. Morje is halt anders. Dann brauch ich das net. Ja. Ach, das ist der falsche Rucksack. Goldene Kugel kommt auch am 4. November. EP-Ereignis fünffach, 27. Und zum Schluss nochmal Hollywood. Ich hab, was Sie wollen, Agent. Markensetter, was ist das denn? So, fährt nur Markenzeugs oder was? Was? Markenwelle, 10. Oktober. Das ist doch bestimmt das, was sie erzählt haben. Bestimmtes Gear, so neues, ne? Oder was? Technikübersteuerung. 26. Six Siege Event, was soll das denn sein? Na, Rainbow Six Siege. Da hab ich auch Zeit braucht, Zifix. Hab ich auch zuerscht net kapiert. Rainbow Six ist das, ja, gemeint. Na? Hab ich sogar im Video noch falsch gesagt, ich hab's einfach net geschnallt. Was die. Da kriegst du zwei Outfits kostenlos und wenn du dir noch so komischen Pass kaufst, kriegst du die anderen zwei, ja. Ich hab mir so Armpässe abgeholt heute, die waren frei. Oh. Gratis. Die brauchst du auch nicht. Für die anderen Sachen brauchst du das Spiel. Ja. Okay, so. Ich starte. Wart, ich hab noch Ladebildschirm und ich brauch noch Schild. Machen wir zuerst Sicherer Bereich entdeckt. Kleine, ne? Na? Verbündeter Kontrollpunkt entdeckt. Sag Bescheid, wenn du soweit bist, dann starte ich. Bescheid. Hier ist es. Sichern Sie das Gebiet. Gestürzte Kräne, Outcast. Aber damit haben sie wieder Leben ins Spiel gebracht hier. Sichern Sie diese Kontrollpunkte, Agent. Aber definitiv. Aber wenn du verkackst, das sind wenigstens der Outcast hier dann. Agent am Boden. Oh. Passt gar nicht rein hier. Vogel. Hä? Grillt ihr gerne? Ja. Aber nur Outcast. Verstärkung unterwegs. Was bleiben die da oben? Registriere zusätzliche Die haben Schiss. Ah, da kommst du unten auch noch. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Liegt der da oben auf dem Dach von dem Auto? Ich brauch Hilfe! Schwer gepanzerter Feind erkannt. Jetzt abruckeln, oder? Jetzt sind wir durch hier. Schwere Verwundung entdeckt. Jo. Jetzt Abbruchgelände. Laufen einfach die Straße gerade vor. Komm. Also einfach gerade vor, gerade durch. Nicht hier durch die ollen Gassen. Ja, nicht auf Isaac. Der erzählt eh nur Schmu. Schmi, Schma, Schmu, Schmutz. Verbündeter Kontrollpunkt in der Nähe. Da danzt sich hier ein ab. Gucken. Ja. Passt. Kommt bestimmt jetzt wieder ein Kommando. Na ja, lass se kommen. Und wo bist du? Weit weg. Ich eile. Ich eile. Ich bin gleich wieder da. Wo hammer denn da? Da. Gib der Fährte Sporen oder schaff's zum Abdecker. Scheiße, das wird knapp. Junge, zieh dir was an. Ist ja ekelhaft. Verstärkung trifft ein. Ron, du bist genau richtig da vorne. Lass keinen hier durch. Lebensfunktionen kritisch. Ja, genau. Agent kampfunfähig. Aus dem Tod, Winkel! Das beste Wetter hier. So ab. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Oh Mann. Ich weiß schon, warum dass ich das Heartbreaker net spielen mag. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Du spielst Heartbreaker? Ja, das haben wir probiert. Aber normalerweise sollte doch der, wenn der markiert ist, Rüstung aufbauen, oder muss ich trotzdem nur den Kopf treffen? Nee. Oh, leck mich. Oh, leck mich, leck mich, leck mich, leck mich. Okay. Das lenkt die Bären nicht an. Wie hast du das Heartbreaker gebaut? Ja, mal mit den neuen Handschuhen probiert. Wird nicht funktionieren. Warum? Weil der Heartbreaker entweder mit, weil der Heartbreaker mit Memento spielst eigentlich. Nicht unbedingt. Na doch. Memento und der Brust. Richtig. Ja, Brust hab ich drin. Die hab ich net drin. Siehst du? Mit Memento und der Brust spielst es. Tötungskommando rückt an. Ja, wo ist es? Hier geht's. Was ist denn das hier? Der im Spack. Ja. Tötungskommando auch noch Spezialmunition oder was? Ja. Tötungskommando ausgeschaltet. Dü, dü, dü. Wieder voll gegengerennt, ja. Ich wollt's ja eigentlich mit der Bastlermaske spielen. Aber ich hab jetzt festgestellt, dass ich die Brust net dabei hab. Da darfst du aber keine Dings reinnehmen, gell? Also keine Benannte und. Ja, das weiß ich schon. Und keine Exo und nichts. Überhaupt hin? Also. Hey Moppel! Geht mit dir? Feuert. Du, wie du, wie du, wie du, wie du, wie du. Ach, der Modifier mit den Granaten, das ist auch richtig geil, gell? Ja, wenn sie die auflösen, ist schon nicht schlecht. Verstärkung unterwegs. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ah, jetzt weiß ich, wo der Fehler war. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Wo? Ach, ich hab ein Ding vergessen. Ein Laserpointer. Drum hat's net funktioniert vorhin. Du kannst der Heartbreaker mit der Ammo spielen, kannst du auch. Musst nur immer den Kopf treffen. Das werden die Gegner für 5 Sekunden markiert. Was ist los hier? Was machen die da oben? Bescheuert. Hat wer neue Platten? Roter Drache. Kommt wieder Tötungskommando und das können wir wieder nicht abfahren, weil sie wieder unten spawnen. Irgendwo eine Gully. Lead. Aber ich weiß nicht, wo hier ein Gully in der Nähe sein soll. Tötungskommando rückt an. Och, jetzt haben sie es geschafft. Die kommen aus dem Gully raus. Cool. Jetzt kommen sie ordentlich aus dem Gully raus. Sehr gut. Sehr gut. Das macht Spaß. Sehr gut. Tötungskommando ausgeschaltet. Also haben sie es mitgekriegt, dass sie nicht richtig gespawnt sind. Ich hör da irgendwo noch eine Motorsäge. Die liegt hier und kreischt vor sich hin. Okay. Roter Drache. Ist sie praktisch am Boden gelegen und hat Gas gegeben, oder was? Der hat gerade die Kettensäge gehabt hier und hat gerade gemacht. Ja, und dann ist hängen geblieben, oder? Da hab ich ihn erschossen. Ah, toll. Genauso wie der Dime da im Flur, ne, zum Schluss. Da liegt dann auch die Knarre und ballert ohne Ende. Ja. Oh. Aber die haben viel zu wenig Todeskommando. Könnten ruhig öfters kommen. Ole, Konzentration. Hochzeit ohne Ende. Ja. Sich nähernde Feinde erkannt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ach, da kommen sie. Naja. Jeder Gegner, der brennt, gibt mir Rüstung, also brennt. Wodurch? Durch den Modifier. Welcher? Hier, guck mal. Was ist? Da, zack, Rüstung wieder da. Entsorgung. Da hab ich doch auch, aber ich krieg keine Rüstung. Wenn du den gezogen hast und killst Leute, hast du in deiner Waffe Brandmunition. Und alle Gegner, die brennen, geben dir Rüstung. Schwer gepanzerter Feind erkannt. War nur beim Sturmgewehr oder was? Nee, nee. Bei allen. Und ist egal, wie die brennen. Wenn du den Modifier gezogen hast. Wenn hier so Fuzzi hier brennt mit Dings. Wenn du den auf die Tasche schießt und er brennt, zählt alles. Wenn du den gezogen hast. Du musst natürlich die Gegner anbrennen vorher. Mit dem Modifier. War net so schlecht gewesen, so. Brüssel. Du musst die natürlich vorher anbrennen. Ja, hab ich ja eben versucht, aber. Einfach hinlaufen, Modifier ziehen. Schon klar, aber trotzdem hat's bei mir nicht funktioniert. Ah, net so schlimm. So, geht schnell für kleine Katzentiger. Mahlzeit. Jetzt können wir deine machen. Brüssel, Foggy Bottom. Ja, wenn du willst. Die eine noch und dann mach ich Feierabend. Okay. Ron, bist du soweit? Ja, start einfach. Ich brauch grad noch e andere Waffe, bräucht ich noch. Schnell, kurz. Kannst du doch. Kannst du im Safehouse holen. Ja, wurscht. Musst annehmen, musst annehmen, musst annehmen. Ja, was? Hab ich. Rührt sich jetzt nix. Jetzt so. Sie müssen rasch handeln, Agent. Oh. Machen wir zuerst Taxifriedhof oder was? Meinst du Taxifriedhof und dann hochwärts laufen? Ja. Schlafender Riese. Okay. Ja, kann man machen. Okay, super. Was geht jetzt? Geht net. So. Kannst nix aus der Kiste holen? Ja, ich blöder Hund. Wart, selber schuld gewesen. Das Gebiet hat man lange, lange nicht, gell? Ja. Aber zum Glück sind das nur drei. Oh jo, alles gut. Musst du mal, dass du dich hinkotzt. Mann, gib Gas, du kannst nicht porten, ne? Bin schon dabei. Ah, scheiße, falsche Richtung. Das is ein Bombenwetter hier. Eben dat noch Sonne schien. Ja, spreng, renn vor die Wand, du Vogel. Taxifriedhof oder was? Oh. Ja. Toll. Ah ja, dir tut's aa glei weh. Hab ja. Ja, ich brauch unbedingt Rollschuh. Alter, is das ein Hatscher jetzt mal. Schlittschuh brauchst du. Na, Sieben-Meilen-Stiefel wären noch besser. Sag Massive, die sollen die Fahrzeuge einbauen von Wildlands. Oh ja. Hä? Ja, so. Ja, wär ich voll dafür. So ein Motorrad wär schon nicht schlecht. Ja, wo sind denn die? Ach, oben. Mann, Mann, Mann. Komm, renne, Junge, gib mir Rüstung. Verstärkung unterwegs. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Hier werden keine komischen Dinger gebaut. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Is nicht. Wurde weg. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ja, nächster. Au. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent am Boden. Jungs, was macht ihr? Scheiße, Mama. Ist heiß geworden. Na ja. Wenn du fünf Sprenggas pro Netz kriegst. Auch nicht gut. Ja. Wo rennst du hin? Okay. Geht der da hoch? Komm. Komm hoch. Behalt deine Granate selber. Ja, tschüss. Das war's hier, okay? Numpeln, da an der Kiste. So, weiter geht's. Also, Schiss. Gehn mer üvver de Brögg, oder? Ja. Hier, wo ich stehe, is es Seil. Ah ja, bin schon unterwegs. Das sin so lange Wege, das is net normal, gell? Vorsicht, ein Tötungskommando ist in der Nähe. Ja. Cool. Sehn Se? Do is doch schon eener. Wo bist du denn her? Alles, was brennt. Rüstung. Wo sin denn die? Unten. Unten. Mann, ey. Ach, is ja klar, dass die Dicken hier unten stehn. Komm nicht ans Seil hoch. Da reißt's. Tötungskommando am Boden. Hä, mein Strick. Ja. Ham mer jetzt do Navy Hill? Yes. Beweg dich, jetzt! Scheiße, das gibt Ärger! Irgendwie schießen die. Verstärkung trifft ein. Sich nähernde Feinde erkannt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Hab ihn getroffen! Schwer gepanzerter Feind erkannt. Schalte das Ding aus! Verbündeter Kontrollpunkt entdeckt. So, nu? Schlafender Riese. Okay. 12 Minuten, nur das kannst du hiegehn. Is ja gar net so schlimm. Bin gar net in die Näh gekommen und brennt schon wieder. Hat einen erwischt! Do hat bestimmt auch schon einer von denen Eclipse an, hä? Was, ich? Ich sag, irgendeiner hat Eclipse an. Ja, ja. Wenn du in der Umgebung brennst. Komm runter. Sofortige medizinische Hilfe Ganz schnell weg hier. Agent kampfunfähig. Dreckskarre, ey. Verstärkung unterwegs. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Oh, alles schnipsen. Mann, geh mir auf den Sack, ja. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Jetzt muss ich was sagen. Ich kann nicht. Ja, genau. Letzte Ding hat er mir noch weggeschmissen da. Irgendwie passt da was net. Haut net so hin. Was, bei der Heartbreaker? Mhm. Warte, ich guck gleich mal drüber. Kene blaue Base. Ich auch nicht. Ja. Aber was soll's. Genug Komponenten oder Material. Oh, eigentlich. Wie baust du eigentlich Heartbreaker-Stacks auf? Ich würd den Memento reintun. Anstatt den Ceska. Kann ich doch nicht, wenn er mit den Handschuhen spielt. Genau. Ja, der Handschuh raus. Muss jetzt mal schauen, wie viel das da im Optimalfall bringt. Eine Sokolov rein oder ein Sturmgewehr. Du musst die Stacks mit der Vector aufbauen. Warum? Weil die Lexington zu langsam schießt. Jetzt auf Schusswiederholung schon wieder. Ja. Dann wird's eigentlich, jetzt pass auf. Oder mit der ACS. Ja, das ist Schnulli, das ist Schnulli. Ja, die hat zu wenig. Ist die Muni zu schnell weg. Geht ja. So. Jetzt hab ich Heartbreaker an. Komm mal mit zum Kontrollpunkt hier, Rampe oder so. Lass mit mir mit. Und? Was, wie, wo? Lass mit mir mit. Ja, gleich. Wir können ja hinspringen, Safe House, ist auch egal. Okay. Wo bist denn? Ach, da hinten. Safe House. Safe House, ja. Trox, moin, moin. Oh, Jerry, was ist das bei uns? Mir Kaffee ausgegangen, das ist ein Scheiß. 2:55 Uhr, wow. Ja. Wann musst du los, halb? Ja, um Viertel nach 3. Bissel früher hinfahren, nicht, dass mir wieder vollkasen, die Idioten. Siehst du, wie meine Rüstung blau wird? Meine wird auch blau, wenn ich treffen würd. So. Heartbreaker ist jetzt voll gestackt. Ich? Nee. Da geht doch kein Laserpointer drauf. Wie mit der Vector. Nee, nee. Nee, nee, hat er nicht. Nur gegen Feuer bist du nicht immun. Da müssen wir uns mal gegen Feuer immun machen, oder? Weiß ich nicht. Das war's mit der Panzerung. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Scheiße, da ist eine Wand dazwischen. So ein Pech. Steht der Michi drin, oder was? Stehst du da drin? So. Haben wir da? Guck dir mal meine blaue Rüstung an. Verstärkung trifft ein. Wenn du immer vor mir stehst, ist schon klar, dass du blau bist und ich nicht. Feinde erkannt. Deswegen, manche haben früher immer mit der ACS hier die Stacks hoch, mit der Rocket Roll die Stacks hochgeballert, gell? So. Und auf einmal war der Knarre leer, da haben sie dumm geguckt. Und ich hab die ganze Zeit mit der normalen Vector geschossen. Aber jetzt im Moment spiel ich ja mit der Dark Winter. Ja, die hab ich auch dabei. Und ich hab aber auch das Ding drin, dass ich keine Nachladezeiten habe. Also hier keine geringen Nachladezeiten habe. Ich hab nur 40 Schuss im Magazin. Coyote Dienstleister Packern. Ja, ich hab's nur nicht mit. Neues Set ist gut. Ich hab ein anderes, das ist besser. Guten Tag. Ja? Renn mal eine Runde. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Heartbreaker ist genau noch so gut wie damals. Ja, schon nicht mehr gespielt. Kannst ja noch stärker machen. Ich will. Die Vector macht 1,3 Millionen. Jawohl. Was? Jawohl, sag ich. Aber ich muss immer sagen, egal wie ich's dreh und wie ich's wende, die Dinger, die passen mir einfach nicht. Bei mir ist das, was ich anhab, das ist einfach momentan das, was ich am liebsten spiele. Also das mit der Waage und der Pakkan. Muss ich ganz ehrlich sagen. Der hat so viel, fast 3 Mille Damage, das Scheißding. Da kannst du entgegensteuern, das ist. Ja, ich wollt's dir nur mal zeigen. Ja, ja. Wie's funktioniert. Das hab ich schon. Weil mit den Handschuhen musst du immer drauf glotzen, wen du zuerst abschießt. Genau, das ist das Problem. Ja, und das mach ich, und das brauch ich nicht und hab trotzdem 30 Prozent. Ja. Ständig. Was hat er mir jetzt schon in die Tasche gepackt? Grausame Anordnung. Die schon wieder her. Mein Stammerbild. Eins, zwei, drei, vier. So, passt. So. passt das, genau. 228 Grundschaden. Irgendwo so. Hätten ruhig machen sollen, dass du die kleinen LMGs mit dem Ding spielen kannst, mit dem Schild. Oder die, sag mal's. Die kleinen MPs, dass die aa mit Schild spielen kannst, weißt du, da gibt's ja so e Vector, aber so Tactical oder wie die heißt. Die ganz kleine, ja, die ganz kleine. Ja, genau. Die hat aa en Haufen Schusswiederholung, aber das war schon nice. Kannst du da mit Schild spielen? Die geht net mit Schild, weil's kaa Handwaffe net is. Hä? Die kannst du doch mit Stürmerschild spielen? Nee. Na klar. Denkfehler. Ja, stimmt. Bleed. Ich sag jetzt mal, mei Hirn schlaft heit noch. Ich weiß aa net, was los is. Die müssten das machen, dass du die mit Bollwerkschild spielen kannst, wie die Hyenas. Das hast du gemeint. Ja, so, ja. Als Drittwaffe, also als Pistole. Ja. So wie die, so wie die. Net, dass ma's net mit Schild spielen kann, sondern dass du's dranhängst wie die Pistole. So war der Gedanke, genau. Ja, wie die hier, wie die Tempest. Ja, zum Bleistift. Jetzt probier ich das aber trotzdem einmal mit Memento. Ohne die Dinger. Schauen wir mal, wie weit dass man da kommt. Ob das besser is oder schlechter. Da musst du aa Ceska-Knie reinnehmen, gell? Oder Gebet des Fuchses. Warum? Hab ich zu wenig Werte dann? 41 Chance. Da musst du Chance-Mods draufpacken. Auf der. Man kann ja Ceska-Knie rein da. Oh, nee. Gebet des. Kannst du Gebet des Fuchses nehmen mit Chance drauf. Kannst du auch. Da machst du noch mehr Schaden. 41 Chance. Zu wenig. Ich hab 54. Ah, ich brauch die Ceska. 54, 139. Mit Memento. Du musst sozusagen, dass du beide Waffen fast auf 60 hast. Also musst du bei der Vector den Schadensmod wegnehmen, musst Chance-Mod drauf machen. Dass du mit der Chance ein Stück noch höher kommst. Auf 56. Ich hab ja wieder umgesteckt. Ich hab ja wieder ganz was anderes an. Auf 56 kommst du damit. Jetzt bin ich bei 60. Zu viel. Aber wieder übersteuert wahrscheinlich. Ja, ja, zu viel. Dinger. Die Knie wieder weggeschleudert. Was sind denn die? Spielst du mit dem Richtschützen, ne? Ja, ich probier das jetzt mal so, so hab ich's noch gar nicht gespielt. Auch wieder mit der LMG. Und meiner Pflasterdrohne da. Aber wenn's da Memento hast, dann hat die Drohne auch ein wenig mehr Power. Beziehungsweise mehr Pflaster. Da geht's noch mit, da muss ich umschmeißen. Kommen wir jetzt hin? Haben wir 60 schon wieder zu viel. 60, also 93. Gar nicht. So. Ja, jetzt. Nein. Kann ich da einen anderen Mod rein da? Jetzt? 57, 105. Schaut schon gut aus. Probieren wir jetzt einmal. Beziehungsweise probier ich jetzt einmal. Jo, alles fit. Nur sehe ich den Chat nicht immer gleich. Entschuldigung. Weil total vertieft in meinem Mann da. Ja, dann wünsch ich dir eine gute Nacht. Ja, schlaf gut. John Wick steht auch neben mir. Verfahr dich nicht. Wer steht neben dir? John Wick. Ach so. Der John Wick. Na, kennst du den nicht? Freilich. Ich meine, mit denen haben wir schon mal gespielt. Der heißt ähnlich. Das gibt's mehrere, die wo John Wick heißen. Der heißt John Wick 1801. Ja. Der ist ja bei uns auf dem Discord drauf. Also? Mit denen haben wir schon öfters gespielt. John Wick 085. Naja, wie auch immer. Ich wünsche eine gute Tour, Ron. Ja, danke dir. Wir hören uns morgen, ne? Bis später. Jo, bis später. Ciao. Was ist denn da los? Ach, Blinkkreuz. Da bis du mal die Stacks da eingesammelt hast vom Memento, aber dann wird's schon. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Dann ist es schon gut, glaub ich. Du läufst da drüber. Wenn du mit der Vector spielst. Ich hab ja Sönglein an. Ach so. Ich hab das jetzt so, ich probier das jetzt einmal mit dem Ding. So wie ich, Bata. So, hab ich jetzt einen Techniker? Zugangsschlüssel entdeckt. Das ist nicht ein Techniker. Vorgang angehalten. Manuelle Kontrolle erforderlich. Was friemelt denn der mir im Bild? Ich wollte jetzt eigentlich zu dem Stützpunkt dahin. Ah, Stützpunkt, Kontrollpunkt. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Lebensfunktionen kritisch. Agent am Boden. Liegst du grad, oder? Ja. Es taugt mir nicht so. Das ist vielleicht stärker, wenn die Stacks aufgebaut sind, aber mit LMG ist es denkbar beschissen. Das hab ich mir genau gedacht, dass das so ausläuft. Und mit dem anderen stell ich mich hin, der baut immer, das geht schneller, tatsächlich. Dann kackt der Memento ab. Erstens geht mir da das vom Rucksack ab. Wenn ich so rundum spiel, dann hab ich mein, ich komm nicht weg davon. Es ist einfach so rundum das Beste, was du machen kannst. Zumindest rechnerisch bin ich schlechter, schon klar. Aber spielerisch bin ich viel besser drauf, weil ich nicht so oft umfall. Auch wenn ich ein bissel schauen muss, auf wen dass ich als erstes schieß. Aber zu dem Kontrollpunkt willst du, warum springst du da nicht ins Schloss und läufst rüber? Warum? Hä? Ja, ich nehm nur mit, was da rumliegt. Das ist schon wieder ein Torwart. Ah, da ist nur so Territorium. Ja. Doch, warte. Territoriumskontrolle. Ja, geh halt über das drum drüber, mei, bleibt da hängen, der Trottel. Mein Zünglein im Moment ist nicht gut. Na. Spielen kann. Viel mehr halte ich nicht aus. Was? Muss so spielen können. Nee, das ist Scheißdreck. Ganz einfach. Da brauch ich nicht spielen können. Da brauch ich da, ich brauch ja ein Build, da wo jeder mit umgehen kann. Ja, und da ist das einfach das Beste. Ich komm nicht drüber weg. Es ist vielleicht gleich momentan nicht so viel Schaden, aber beim Memento muss ich wieder umeinander rennen, die depperten Trophäen einsammeln und so hab ich gleich einen Schaden, wenn, muss nur auf den richtigen schießen. Und ich hab jetzt schon wieder 1 Million, das hab ich vorher mit Memento nicht gehabt. Ich hab viel, viel höheren Eingangsschaden, also so wie das Ding anfängt. Da, na, das ist nicht so gut. Feuer und Pestilenz. Ich spiel ja nicht mit der Pestilenz. Mit der Pestilenz hab ich's auch probiert, da ist zu wenig Waffenschaden. Also beziehungsweise, da kannst die Pestilenz schon hernehmen, aber nicht wegen die Ticks. Die sind halt günstiges Beiwerk, sag ich mal. Aber vom normalen Schaden, die schießt halt schneller, ne? Hast aber das Problem bei dem Set, so wie's ich gebaut hab, wenn's mit der Pestilenz spielst, dass dir Kugeln ausgängen. Durch das, dass die Pakkan zwar ein größeres Magazin kriegt, ja, und ein bissel. Die Pestio. Ja, schon, durch das Zünglein, aber Pakkan, die hat ja von Haus aus auf der Waffe auch das gleiche Talent drauf. Ich darf nicht Nachladen drücken, ich darf einfach nur durchschießen und selber nachladen, dann wird das Magazin immer größer. Und bei den Zünglein ist das Gleiche. Nur die Schusswiederholfrequenz, die ist so, dass man eigentlich die Kugeln theoretisch, also bis jetzt sind sie mir noch nicht ausgegangen. Es generiert sich aber relativ gut nach. Schon klar. Und je schneller dass das Scheißding schießt, umso. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ja, der Giftiger darf man sich ja auch nicht hinstellen. Deckungsspiel. Was ist jetzt? Haben wir den schon eingenommen, oder was? Ja. Wie ist das gegangen? Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Ich war's, ich war's, ich war's. Ich komm nicht drüber weg. Das ist einfach das Beste, da hab ich sofort. Nein, in Vergeltung sind wir nicht. Komm nur näher, komm nur näher. Ich kann aber grad noch 15 Minuten, gell, sag's dazu. Kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie rein hier. Aber da muss ich doch offen stellen wahrscheinlich, oder? Ein Agent aus Ihrem Clan hat sich Ihrem Team angeschlossen. Das ist der Zero. Ah, das weiß doch eh nicht. Das ist aber mit den verschiedenen Nicknamen. Mein Gott, na. Was mit Porn? Ja, genau, das hab ich nicht gewusst. Also, so heißt er doch, oder? Mhm. Da kann er in Discord kommen. Ja. Ja, machen wir jetzt noch Schönes. Ah, nimmer voll, weil ich dann abhauen muss. Wollen wir schnell erst Base Museum machen auf Invasion? Ja, von mir aus. Hä? Oh, das ist ja sogar eine Aktivität. Ja, hab ich schon, glaub ich. Nee, nee. Nee, nee. Ach so, hier, da. Auf Zeit. Hat's umgeschalten. Ja, dann machen wir das. Ja, ja. Na los, komm. Hat schon geschrieben. Auf, auf. Hä? Was hat er mir geschrieben? Ach Mann, warte mal, mal gucken. Was er geschrieben hat. Zivilisten in Not. Wieso sagt mir das dumme Discord nicht mehr? Keine Ahnung. Let's go. Tage wieder am Channel. Okay. Black Tusk hat hier bereits Fuß gefasst. Es wird nicht einfach, sie wieder zu vertreiben. Achtung! Verstärkung! Ach, zählt nur als True Son. So ein Scheiß. Kommt dann rein. Also Zeit läuft da bei mir keine. Bei dir? Nee. Ich sag, zählt nur als True Son. Ja, dann brauchen wir's ja gar nicht laufen. Warum? Macht Spaß. Freunde. Au. System unterbrochen. Bombe, ey. System wiederhergestellt. Weg. Tschüss. Tü, tü, tü. Hiro, hast du Spätschicht? Wer? Jo. Überprüfen Sie alle Terminals und Laptops, die Sie finden. Je mehr wir über die Black Tusks wissen, desto besser können wir reagieren. Wenn der Stream guckt, hört er mich ja. Schwere Verwundung entdeckt. Asymmetrisches Verschlüsselungsprotokoll erkannt. Installiere Backdoor. Ich hoffe, wir bekommen was Interessantes zu sehen. Wo is der? Nein, da, aber das hilft ja nicht. Ah, nochmal, oder? Haben wir's dann? Nee, nee. Nochmal. Bisschen zu schnell. Noch eine Deckung. Du ja. Was für Dicker? Mach Brett zu. Cheat. Ja? Aber da hinten drücken, oder? Nee, nein, läuft schon. Ja. 75 % abgeschlossen. Verbindung von außen getrennt. Mist, das Terminal wurde abgeschnitten. Na? Hiro bummelt, mach auf. Die Menschen beobachten die Planeten seit Jahrtausenden. Aber erst jetzt beginnen wir, einige ihrer Geheimnisse aufzudecken. Die Erde, unser Zuhause, mag nicht der Mittelpunkt sein, Kommen die überhaupt mal zum Zug da oben? Unseres Sonnensystems. Ich schicke jetzt. Dennoch ist es möglich, dass die Bausteine mit ihren zu komplexen Lebewesen wurden, ihre Existenz Ah, da di, di, di. Sterbenden Sterns. Sternsterben. Ui. Hier raus. Hier los. Komm. Okay, pass auf. Ja. Geht eh ganz gut, tät ich sagen, ne? Der Mod, die war ja so geil, ey. Ich muss sagen, mit dem Set, da kommen wir ein bisschen klar. Die Entsorgung, die ist so voll der Hammer. Alles, was brennt, gibt los, so. Wie diese Bilder zeigen, gab es einst auf der Marsoberfläche fließendes Wasser. Lege los! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Es war zu viel des Guten. Agent kampfunfähig. Agent am Boden. Mann. Scheiße. Die haben mein Nachladebuch gebrochen. Upp. Kleine Mengen kommen auch als Wasserdampf in der Marsatmosphäre. Netzwerksignal entdeckt. War da irgendwas? Geh mal Knöpfchen drücken. Datenfehler. Verdammt, dann müssen wir wohl weitersuchen. Systemfehler. Sichern Sie den letzten Raum. Vielleicht ist da das Terminal. Es ist schon bald ein bissel langweilig so, hey. Was? Ich sag, das ist schon bald ein bissel langweilig so. So stark wie die Sets sind momentan, das gehört auch ein bissel ausglichen. Vermutlich sinnlos, aber checken Sie zur Sicherheit den Server. Ist ja nicht normal. Neuformatierung abgebrochen. Intakte Daten 0,7 Prozent. Jo. Ich schicke die geborgenen Daten sicherheitshalber zu unseren Technikern. Ich hab jetzt pro Schuss fast 2,8 Mille gemacht. Und ich hab aber ein Set da, das wo nicht, das gang noch stärker. Sag mal, weil ich grad die Grupo Sombra Knieschoner rein da anstatt die Palisade, aber so kommen wir halt am besten durch. Da scheißt alles andere ab. Muss ich ganz ehrlich sagen. Hat trotzdem gezählt. Was verzählt? Hier hast du eine 1886 mit entschlossen, wenn du willst. Hat Zero hingepackt. Ach so, na, die brauch ich net. Hab ich. Geölt brauch ich aa net. Zero eigentlich an. So. Ach, der Achilles. Oh, das heißt, er hat umgebaut. Schau mal. Spielt mit der Binary, oder? Oder wie heißt der? Da, wo du drückst und auslässt und schießt. Gnadenlos. Gnadenlos, ja. Das ist gar nicht gut. Ich habe ihn für Sie auf Ihrer Karte markiert. Drei Teile Stürmer. Gebet des Fuchses. Ninja Bike. Ja, mal schon angeschaut gehabt vorhin. Ja. Macht ganz schön ordentlich Bums. Bums. Ja. Die Schnatterente. Ja. Und die grausame Anordnung. Ich krieg doch lauter Scheiß, Shit, Drecks Exos, nix, net einmal was passt. Die Achilles, ja, die hab ich auch schon mal probiert. Alle, So quer, ne? Alle getestet. Die hab ich noch nicht. Du hast bestimmt schon tausendmal gekriegt. Nee. Kriegst du doch über die Season. Ja. Und ich hab die aber. Ja, die bringt mir. Ja, die. Ich hab ja noch nicht das perfekte Apfelwurm-Talent. Wie heißt das? Das gleich wieder was. Apfelwurm? Perfekte empfindliche Stelle, so. Es schaut doch aus wie ein Apfel mit einem Wurm drin, ne? Ja, ja. Apfelwurm-Talent. Soft Spot. Oh. Merkst was? So. Ja. Schau mal auf Klingeln an der Waage Talent, Vollgas. Ja? Haben sie geändert? Na, guck. Schießen werden bis zu hoch gestapelt. Gestapelt. 4% Schaden durch kritische Treffer. Ui. Sie verlieren sechs Stapel pro Sekunde. Ja schon, aber egal. Es sollte ja mit dem Gewehr gar nicht funktionieren. Er hat doch kein Gewehr. Ja, was ist denn da Achilles? Achilles. Ich red ja von mir. Ich hab jetzt da Techno-Mausi. Ich hab da jetzt, oder bin ich jetzt bleed? Magazingröße, LMG-Schaden. Ah ja. Ach so, es geht mit jeder Waffe, nur mit LMG hast du 30% noch mit mehr Waffenschaden. Aber wenn ich jetzt da das hernehm, dann kann ich theoretisch 1,7 Mille. Warte mal. Und hin. Oh, leck, hemma 2 Mille. Auf den Körper. Aha. Und ich hab noch gar nix optimiert. Schließen Sie District Union an. 51 Minuten 23. Ach. Da kann ich auch mal was machen. Ja, geht noch 22 Stunden. Da kriegt man dann noch mit 32 % on top, wenn ich ihn über den Schwachpunkt triff. What the Ja, und das ist das, was du eigentlich spielen wolltest. Ja, weil da brauch ich jetzt halt, meinetwegen, da kann ich ja mit Schild auch spielen. Weil erst einmal mit LMG von der Ferne. Da hab ich schon Anfang. Da musst du aber den Schwachpunkt treffen, um das zu triggern. Ja, is ja wurscht. Dann schieß ich auf so ein Taschel oder was weiß ich. Verstehst mich? Aha. Auf ein Taschel ein rotes oder auf einen Rucksack einen depperten, das kannst du dir vorher aussuchen. Du brauchst ja nur treffen, du musst ja den net umschießen, oder? Steht das da? Schwachpunkt zu zerstören gewährt. Ja, freilich, ich muss eine Taschen zerhauen und dann hab ich 15 Sekunden noch mit 32 % Waffenschaden. Wenn sich das dann kombiniert mit die Overdogs, was auch nochmal so was, 30 %, wenn die richtige Reihenfolge stimmt, und dann nochmal vom Zünglein, dann kommst du auf sehr viel Schaden. Ja. Das kannst du am Schießstand net testen, aber das is eigentlich e gute Kombi. Nee, kannst du auch nicht. Das Blöde is nur, wenn sie mit der, eins, zwei, drei, wenn ich mit der Par-Gun spiel und ich dann Waffen wechsel, dann verliert die die Stacks. Glaub ich zumindest. Ja? Kann passieren. Zünglein. Ach, ja, verliert sie. Der Zünglein noch ein. Die verliert's, glaub ich. Pack ich die Chest ein. Vom Schaden durch Crit her bestimmt. Aber die Stürmer-Stacks sind Multiplikation. Weißt du wie? Die hat jetzt ohne ihr Talent schon 2,3 Mille. Da wenn ich das Ding jetzt, ich hab die noch gar net optimiert, einfach nur neiklatscht. Die is noch net einmal ganz oben. Und da is Rüstungsschaden drauf und net einmal gegen ungedeckt. Kann das ändern? Ja. Kann man ändern. Okay, nochmal von vorne. Also gegen Stürmer stinkt's ab. Wie viel bringt's denn beim Stürmer zusammen? Mehr. Du. Jetzt sagst du, gegen Stürmer stinkt's ab. Na, vom Crit-Schaden her nicht. Na, weiß net, die bringen jetzt auf den Body 2,5 Mille zusammen. Wenn die Stacks vom Ding oben sind. Aber da kommen ja noch mit 32 % drauf, wenn ich so e Taschen triff. Da kommt ja 32 % Waffenschaden noch mit dazu. Das kann ich halt da jetzt net testen. Ja, genau, 32 % Waffenschaden dazu. Und der da, also, Weiß net, ob der Stürmer da trotzdem noch stärker is. Sturm. Das glaub ich nämlich fast net. Ich hab jetzt grad mal mit der Dings geschossen. Mit der Ja, kriegst. Ja, das stimmt. Ich hab 34 Chance nur. Und wenn ich dann die ganz, wenn ich von der, ich hab mir halt die so hergerichtet, dass ich Stabilität hab, weil sonst verzirkt die nämlich ohne Ende, das Scheißding. Ja. Also für LMG is es schlecht, aber jetzt mit einer anderen Waffe zu spielen. Ja. Weil die gehen jetzt, die gehen sozusagen die Dings ab. Ja. Auf wie viel kommst du denn, Zero? Mit der Ammo komm ich auf 1 Mille. Mit Dings. Nein. Ja, da geben mir aber die 30 Prozent LMG-Schaden ab. Hey. Was? Stürmer kam. Nee, ran. Noch näher ran. Überhaupt nicht hinlegen. Ja, gnadenlos bin ich schon klar. Mir das tatsächlich mal. Gut, das mit dem einmal. Hingeflogen. Den glaub ich jetzt grad gehabt. Jetzt blied. So, geh her, du. Ab, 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 ab. Bin ich. Hat's mir meine Sleipnir zerlegt. Bin ich jetzt? Da komm ich weit. Mit Stürmer komm ich weit über 1 Million. Multiplikativ. Darf kein Bild geben, weil sonst schauen wir weiter. Mit der eisernen Lunge kommst da ganz gut hin. Aber halt net so stark, als wennst mit der Pakkan spielst. So, und wo is jetzt das Scheißding hingeflogen? Ja, 1000 Dinger. Jetzt hat's mir meine Sleipnir zerlegt. Ah, da is. Die zerlegt. Ja, ich hab gemeint, dass nimmer da is. Aber ich bin nur bleede. Hab lesen können. Wart, das is vielleicht auch interessant. Ah, das is bleed. Da is auch nochmal so ein Haken bei der ganzen Geschicht. Da hilft ja net bei dem Zünglein, da hilft ja nix, wenn die Ding schnell schießt, weil du musst lang schießen, damit sich der Scheiß aufbaut. Also die Dauer, wie lang dass du brauchst für die 300 Schuss, je länger dass du brauchst dafür, umso schneller baut sich die ganze Gaudi auf. Jetzt, wenn du eine Waffe hast, die wo schnell schießt, dann bringst du das Zünglein überhaupt net in die Höhe. Genau. 1,2 Millionen mit Hardfire. Ja, und ich bin bei 2,7, ja. Maximal, ja, 2,7, 2,8, 2,9. Fast 3 Mille. Und wenn ich jetzt die Pakkan auf 30 hätt, glaub ich, kommst du über 3,4 Mille. Und das is schon saugut. Ja, ich hab in der Regel Sterne, da hab ich keinen. Aber passiert dann doch einmal, dass ich was probier, denk, is gut, dann schalt ich aus und denk net dran, beim nächsten Mal schalt ich ein und zerlegt's, patsch. Wow. So, ich muss jetzt in die Arbeit, das hilft nix. Ah, Dankeschön. Ich muss leider ausschalten. Hoff, man sieht sich beim nächsten Mal. Pfiat euch, servus, sag ich.